Gehen wir uns da mal da durch den Bambuwald da ein bisschen kämpfen. Oder genau, eigentlich könnte man zuerst da Bambu ein bisschen farmen. Und dann noch ein bisschen mehr einpflanzen. Noch mehr? Ja, ich meine, du brauchst. Ja. Shit, das ist ja. Wow! Hast du gesehen? Ja, Du brauchst keinen, nicht mehr, Mann. Sicher brauche ich mehr. Ja schon, aber wenn du da alles einig abhaust, Dann habe ich weisst du viel. Das ist doch weisst du geil. Das brauchst du nie. Sicher brauche ich das. Wir machen da ein riesen Haus. Das ist wie wenn du mit dem Timber mal den halben Urwald abschlägst. Ah, das. Das ist, wir haben da, das kann ich vielleicht schnell erzählen, wir haben da, privat, also ich und zwei Kollegen, der Karl und der Slucky Drux, das ist auch ein Abonnent von mir. Wir haben da einen neuen Server angefangen und dort habe ich den Timbermod drin da, also so wie normal halt. Ja, wir haben ihn jetzt auch auf dem Bukkit-Server drin. Ja, das habe ich schon erzählt, dass wir ihn gefunden haben. Ah, ja. schon. Jedenfalls haben wir ihn dort mal ein bisschen ausprobiert und dann haben wir den Timber, also du, es gibt so vier verschiedene Varianten. Und eine Variante ist eben, dass du mit einer Axt kannst ein Blatt abhauen und alles, was dran angeschlossen ist, geht weg. Also Holz und Blätter. Und da habe ich, eigentlich kann ich nur einen grossen Urwaldbaum oben runterholen, aber dann ist gerade der halbe Urwald oben runtergeholt worden. Und dann sind wir ein bisschen am Holz sammeln gewesen. Und fast nicht lang. Und ja. Fast keine 5 Stunden. Das Eujalit ist noch nützlich zum Handeln. Ja, Da nehmen wir voll. das jetzt mit. Aber es gibt so viel. Vor allem kommst du so viel über. Ja, jetzt hast du ja fast wieder 64, die du verloren hast. Also verloren. Duschen. Gegen einen sehr ertragreichen Hill. Gethüschelt. Ja. Fackel. So, da ist auch meine Markierung. Gehen wir jetzt einfach in die entgegengesetzte Richtung von der Markierung. Nein, wir können da mal ein bisschen mehr. Da mal ein bisschen mehr erforschen, dann haben wir fast nichts. Kannst du da die Leute damit? Nein, da kannst du noch ein bisschen handeln. Ja. Oder da noch ein bisschen runter. Oder das noch machen, oder dieses noch anschiessen und jenes noch anknacken. Was man in Minecraft noch alles kann machen kann. Gell, Karl? Ja. Keine Grenzen sind dir gesetzt. Nur die Zeit, die du darfst gamen. Und die ist manchmal ein bisschen kurz. Ja, oh, schon. Oh, doch. Lag. Dort rechts hat es im Fall noch Eisen gehabt vorne. Schon. Ja. Geil. Das ist Das echt ist ein Canyon? Nein, ist nicht. Was, ich kann einfach Eisen übersehen? Ja, das passiert mir täglich. Wenn nicht sogar stündlich. Wo jetzt Eisen? Da links. Ah ja, voll. Fackel, Klö. Da ne. Da ein bisschen Eudialit abgrabbeln, dort ein bisschen Eisen abbauen. Tja, das Leben ist schön. Oder hätte der, nein. Bra, bra. Ja. Oh, hä? El Jefe. Ja. Da schnell ein bisschen Weg verschönern und schon wieder Eisen gefunden. Geil. Da haben wir da ein bisschen Eudialit, das wir können einsammeln können. Eigentlich das Eudialit ist schon geil. Ja, ist schon noch. Vor allem, dass es so viel gibt. Ertragreich. Für die Deutschen unter uns, hä? Reden wir mal so ein bisschen Docherdeutsch. Okay, nicht. Nein. Wir wollen ja da nicht alle da SVPler da beleidigen. Ja. Das machen wir nicht gern. So, wie können wir da wieder runter? Ja, können wir. Können wir da auch wieder runter? Ja, das können wir auch. Aber kommst du immer. Ja, stimmt schon. Du kannst einfach runterjumpen und mal einen auf Tarzan machen und irgendwann stirbst du dann halt. Aber Egal. wen kümmert? Chill dein Leben, sonst chillt dein Leben dich. Das ist so das Minecraft-Motto von mir. Nein, voll nicht. Das kommt da hin. So, gehen wir da den Eudialit holen. Wo? Dann graben wir uns halt da raus. Oh! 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 Ein Skelett! Oh! Ist gar nicht gut. Warte mal, die Tun hat sich nochmal irgend ein bisschen noch Rohstoff gehabt oder so. Das ist Zarkon. Oder Zarkun oder so. Keine Ahnung, wie man das ausspricht. Ich glaube, wir graben uns gerade da oben her. Einfach mal grabbeln. Ja. Vielleicht gehst du nicht in die Lava und verbrennst du deine Füße und bist dann voll durchgecatcht, aber das ist ja egal. Das wäre schon geil. Du hast endlich mal einmal heiß gehabt in deinem Leben, aber so richtig. Ja. Dann brauchst du nie mehr in eine Sauna zu gehen, weil das ist dann nur Pipi-Fox. So. Spitzhacke gemacht. Weg, verschießen. Grab schneller, du fetter Siach. Und raus, ja. Oh hey. Extrem geil. So, dann können wir da wieder so eine Markierung machen, würde ich jetzt sagen, oder nicht? Ja, du kommst eh nicht anders drauf. Ja, voll schon. Machen wir jetzt da so eine schöne Markierung. Und diese? Nein, voll nicht. Nein. Ist mir ein bisschen zu wertvoll. Spinni, Spinni! Oh, die Arme, jetzt ist sie noch in der Lava. Autsch. Die Lava verreckt. Jetzt müssen wir da wieder hochkommen. Creeper habe ich auch noch nie in der Höhle gesehen. Ich glaube, die gibt es nur aussen durch. Aber ich bin mir sicher, dass es Creeper gibt. Ich habe es nämlich schon gesehen in der Kopie-Welt. Aber es hat viel weniger. Ja, es hat viel weniger Creeper. Und es hat auch keine Zombies. Und Spinnen sind. Ja, das Einzige, was gleich geblieben sind, sind Spinnen. Das Skelett ja, ist viel schlechter. Das ist vielleicht ein bisschen schade dran, wegen der, auf dem Mobs her. Ja gut, dafür gibt es halt auch neue. Ja, schon. Ja, stimmt. Das gleicht sich wieder aus, würde ich sagen. Hoffentlich findet man da. Das ist Zarkon, das ist geil. Und dann hat es ja. Ich nenne das jetzt einfach Sarkon! So weißt du, wie Jugo-Deutsche, Sarkon. Also nein, wir sind da ja nicht gegen Jugos, aber. Wir wollen da keine Ranggruppe beleidigen. Nein. Nein, echt nicht. Wer sich jetzt da gerade ein bisschen angekratzt fühlt. Ja, für das entschuldige ich mich. Entschuldige ich mich, weil ich bin kein SVP, wo alle Jugos rausschiessen. Wir wollen jetzt da eigentlich gar nicht politisieren. Auch nicht, nein. Wir sind jetzt einfach da gerade so durch das Sprechen gekommen. Aber eigentlich sind wir ja alle neutral, oder nicht? Einfach nicht. Ja, bist du herzig? Gell du? Ja. Wolltest du auch sagen, oder, dass du herzig bist? Ja. Hey, sorry, die sind so scheiße. Oder du findest es auch scheiße? Ja, die sind wirklich nicht so gut. Nicht so der Reisser, hä? Nein. Kohle abgraben. Oh, ja gut. Jetzt hast du schon gemeint, da unten ist Lava und ich bad meine Füße jetzt. Spinni? Spinni? So sie dich in die Lava rein. Ja. Das ist. Ja, wenn ich jetzt den Odialit dort abhole und Lava raus, schau. Aber der. Oh. Oh, so blöd. Ja, so blöd. Jetzt bin ich in der Lava verreckt. So blöd. Haben wir nicht wollen. So, der lassen wir jetzt da stehen. Ja. Ja, egal. Und der eine Odialit. Oh, Zirkon. Oder ich glaube, es heisst Zirkon. Ja, von dem kommst du auch viel über. Weißt du? Ja, Zirkon. Wow! Ja, bist du ein Herziges. Von dem gibt es da unten recht viel. Schon? Also ja, ich sehe es da gerade einfach so. Also ja. Und dann ein bisschen Werkzeug von dem machen. So. Und ein mehr haben wir. Das ist nicht dabei, oder? Nein. Jetzt fühlt er sich da schon ins Let's Play bezogen, der Grüssel. Jetzt sagt er einfach da, jetzt haben wir. Gell du? Ich kann mich extra noch korrigieren. Ja, ist schon gut. Du bist da schon jetzt einbezogen, kannst dich schon ein bisschen angesprochen fühlen. Wenn ich da sage, du bist scheiße. Nein! Ja. Nein. Doch, genau so hast du es gemeint. Ja. Okay. Lügen ist ungesund. Ich habe nicht gelogen. Ich habe gesagt, ja, okay. Ja, aber vorhin hast du Nein gesagt. Ja, aber vorhin ist vorhin. Eben. Okay. Ja, ich gebe es zu, ich bin scheiße. Oder da wird's Eisen. Und Zirkon. Und Lava. Unter anderem, ja. Oh! Jetzt hast du hier runter gesagt. Das ist schon geil. Ja. Die Erfahrung muss man gemacht haben, ins Lava gefallen sein. Ich glaube, es ist jeder schon mal, wo Minecraft gamet, in die Lava geht. Also jeder, der Minecraft schon länger, sagen wir, als ein Tag gamet, ist schon mal ins Lava geht. So. Machen wir da ein bisschen. Oh. So blöd. Oh, so blöd. Mach mal Spitzhacke aus dem anderen da, aus dem Ideali. Ja, nein, wie heisst das? Zirkon. So, schau, ob die scheiße ist. Ja. Jetzt habe ich da Werkzeuge aus 4 verschiedenen Materialien. Ja, voll. Das Zirkon da ist schon mal cool. Oh, das geht anders schnell. Wenn man da mal ein bisschen tief unten in der Höhle ist, dann findet man da anders viel Rohstoff. Ja, die neuen Rohstoffe kommen einfach anders extrem viel vor, ja. Dafür hat es keine Diamanten. Wahrscheinlich sind die eben in diesen Vulkanen, die wir gefunden haben. Glücklicherweise.